Ich zähle meine Tiere. Eine Katze. Ein Kater. Zwei Hunde. Ein? Nein! Zwei? Nein! Es sind drei Vögel. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs Vögel. Ich sehe sieben Tiere. Vier Vögel und drei Hunde. Jetzt sind es acht Tiere. Neun Tiere. Ein Vogel, ein Hund, ein Elefant, ein Kater. Ein Esel und ein Löwe. Eine Kuh, eine Ente und ein Schaf. Neun Tiere. Zehn Elefanten. Eine Elefantenherde. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun und zehn. Elf, zwölf, dreizehn, vierzehn, fünfzehn, fünfzehn Löwen. Nein, fünfzehn Elefanten, zwanzig Hühner, dreißig Schmetterlinge, vierzig Esel, fünfzig Enten, fünfzig Enten, fünfhundert Gerda. zwei hundert Schafe. Boom.